Ja, hallo, grüß euch! Ja, beim letzten Event habe ich einen Tanz vorgestellt und wurde gebeten, den doch als Workshop mal einzustellen. Mache ich doch gerne. Der Tanz heißt Freedom Oklahoma auf das Lied. Freedom Oklahoma, Tom Rusko. Und choreografiert wurde der Tanz von Brigitte Wulff. 32 Counts, zwei Wände, keine Brücken, keine Restarts. Also ein schön cremisches Lied, ein cremischer Tanz. Wir zeigen ihn euch, es geht diagonal in die Richtung 1.30 Uhr mit Step Lock Step. Also, nach vorne. Ein Step Lock Step Brush Step Lock Step Brush. Also auf 10.30 Uhr jetzt ein Rock Recover Back. Back, hold, coaster, step, hold. Machen wir zusammen. 5, 6, 7, 8, Step Lock Step, Brush Step. Lock Step Brush, Rock Recover Back. Hold, coaster, step. Okay, die nächsten Schritte ist ein Schritt, halbe Schritt, hold. Dreht über die linke Schulter. Jetzt drehen wir über die rechte Schulter mit einem Turn. Turn, machen einen Schritt und einen Touch. Okay, machen wir nochmal zusammen. Ja, Rock Recover am besten. 5, 6, 7, 8, Rock Recover Back. Hold, coaster, step, hold. Schritt, halbe Schritt. Hold, turn, turn, Schritt, Touch. Okay, mit den Couch, bis dahin. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, Hold, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, Hold, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, Hold, 4, 5, 6, 7, Touch. Okay, das gleiche jetzt nochmal auf 6 Uhr und dann seht ihr ja, weil es ein Tool ist, wie es weitergeht, ja. Okay, von vorne, 5, 6, diagonal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, Hold, 4, 5, 6, 7, Hold, 8, 1, 2, 3, Hold, 4, 5, 6, 7, Hold, 8, 1, 2, 3, Hold, 4, 5, 6, 7, Touch. Jetzt geht es schräg zurück, Back, ranziehen, ein Touch, Back, ranziehen, ein Touch, Schritt zur Seite, Hüfte geht nach rechts, links, rechts, links, die Sweets. Okay, zusammen, Schritt, Touch, genau, 5, 6, 7, 8, Back, Touch, Back, Touch, Sway, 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 Sway und dann geht es gleich wieder los mit Step, Lock, Step. Okay, machen wir 2 Wände mit den Counts, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, Hold, 4, 5, 6, 7, Hold, 8, 1, 2, 3, Hold, 4, 5, 6, 7, Touch, 1, 2, 3, 4, 6, 7, Hold, 4, 5, 6, 7, Hold, 8, 1, 2, 3, Hold, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, Hold, 4, 5, 6, 7, 8, Ja, dann hören wir uns mal an, was Tome dazu zu sagen hat. Und das ist ja dann der dritte Tanz in der Tome-Triologie, die wir ja bald auf dem Event brauchen. Okay, Freedom Oklahoma, vielen Dank für diesen schönen Tanz, Brigitte. Wir haben ja dann, seitdem wir ja wieder tun 5, 6, 7, 8, 9, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, od reported, We should try some hard to please the man I owned. Swing, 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 swing. Drop, Gracias, Left, Step, Rush, Step, Rush, Schrei, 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 schrei. Schrei, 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 schrei. Schrei, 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 schrei. I never thought I'd fall in love again Made all my way, trying to find a job in Nashville Picking my old sick stream for a dime Singing songs that no one ever noticed But when you came in, they all swore a cry Yes, I lost freedom down in Freedom, Oklahoma Peace again, way out Tennessee I never thought my life would turn out that way I never thought I'd fall in love again Oh, I lost freedom down in Freedom, Oklahoma I lost freedom down in Freedom, Oklahoma I never thought my life would turn out that way I never thought I'd fall in love again Yes, I lost freedom down in Freedom, Oklahoma Wir wünschen euch mit diesem Tänzchen viel Spaß Macht's gut! Ciao, ciao! Ciao!